Jedes Jahr wird es besser. Ja, die kommt nicht von den Straßen. Also hier थोड़ा सा पीछे का weil hat doch überrascht. Das sind alles Überraschungen. सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले सल्ले अला हबीबिना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला Ja, nur ein. Komm, hier nicht jetzt schlafen. Ja, genau, zum Beispiel bei Selina hat sich das gesagt. Was wir brauchen noch? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Der Frieden Allahs sei mit Ihnen. Wir sind die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die an den verheißenen Messias al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian glauben. Unser Motto lautet: Liebe für alle, Hass für keinen. Der verheißene Messias al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian, sagte, dass Allah
von uns Muslimen nur zwei Dinge abverlangt. Einmal, dass man zu Gott findet und zweitens, dass man der Schöpfung zu uns heute, nehmen sich die Zeit. Wir haben Flyers hier, wir haben Flyers über Frauen, wir haben Flyers über Rassismus, wir haben auch Plakate über Dschihad, ein Wort, das öfters in den Medien erwähnt wird, und kommen Sie zu uns und fragen uns über Dschihad, was Dschihad eigentlich wirklich bedeutet. Ja, was eigentlich Dschihad, was das eigentliche Wort Dschihad ist. Ja, es wird ja immer über Dschihad berichtet, über den Dschihadist. Was ist ein Dschihadist? Ein Wort, das ich zum allerersten Mal nur von den Medien gehört habe. Mit dem Islam hat das gar nichts zu tun. Deswegen kommen Sie zu uns, reden Sie mit uns, fragen Sie uns, stellen Sie uns Ihre Fragen. Es ist uns wichtig, dass wir wissen, was in Ihren Herzen ist, damit wir die Vorurteile, die da stehen, die beseitigen können. Nehmen Sie sich heute wirklich bitte die Zeit, kommen Sie zu uns und geraten Sie mit uns in einen Dialog. Dafür sind wir hier. Es wurde öfters schon, viele Male schon erwähnt, ja, die Muslime tun ja gar nichts. Wo sind denn die Muslime? Die sollen sich mal zeigen, ja. Immer wenn etwas im Namen unserer Religion gezeigt worden ist, was eigentlich nicht mit unserem Lernen im Einklang steht, dann wurde immer gesagt, ja, das ist der Islam. Und Frieden, die an das Kriege geführt hat, egal welche Fragen. Hier und jetzt haben Sie die Möglichkeit, heute ins Nahe zu kommen, ins Gespräch zu kommen, Vorurteile abzubauen. जिंदा खुदा से दिल जो लगाते तो खूब था, तबलीग दीन में लगा देते जिंदगी, तबलीग दीन में लगा देते जिंदगी, बेफायदा न वक्त, बेफायदा न वक्त गवाते तो खूब था, जिंदा खुदा से दिल जो लगाते तो खूब था, जिंदा खुदा से दिल जो लगाते तो खूब था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 24 मई 2025 हफ्ते का दिन है। महज अल्लाह ताला का फजल है कि जमात माइंस को स्टड मीटे में तबलीगी स्टैंड लगाने की इजाज़त तौफीक अल्लाह मियाँ दे रहा है। दुआ की दरख्वास्त है, अल्लाह मियाँ इसके अच्छे समरात अता करें। आमीन सुम्मा आमीन। Die sollen dann gar nicht fasten. Warum tut man Fasten? Ja, viele, wenn man sagt, ja, Muslime tun Fasten, ja, warum tut ihr Hunger und Durst? Aber das ist eigentlich gar nicht der Sinn und Zweck vom Fasten. Es gibt eine Überlieferung des Propheten Mohammed, Frieden und Segen Allah sei mit ihm. Er hat gesagt, nichts essen und nichts trinken ist nur Hunger und Verdursten. Dann sagt er weiter, es gibt Leute, die tun Fasten und leiden dabei Hunger und Durst, aber ohne von diesem Monat zu profitieren. Viele stehen nachts für freiwillige Gebete auf, aber ohne davon zu profitieren. Das heißt, Fasten hat einen ganz anderen Sinn. Ich erzähle eine kleine Geschichte, und zwar
von einem weisen Mann, wie ich bereits erwähnt habe, Menschen, die gesundheitlich nicht in der Lage sind, befreit vom Fasten. Er war ein sehr weiser Mann, eine heilige Person, war aber schon alt geworden und konnte nicht mehr fasten. 2 Jugendlichen haben gesehen, dass der während der Mittagszeit isst und haben gesagt, okay, wir tun mal den Mann mal ärgern. Sie sind zu dem Mann hingegangen und haben gesagt, oh alter Mann, tust du denn nicht fasten? Er hat darauf geantwortet, also von morgens bis jetzt haben meine Augen nichts Schlechtes gesehen. Meine Zunge hat niemanden beschimpft. Meine Ohren haben keine üble Nachrede gehört. Meine Hand hat keinem Menschen einen Schaden zugefügt. Allerdings bin ich sehr alt geworden und mein Magen ist sehr schwach. Deswegen hat nur mein Magen nicht gefastet, aber all meine Körperteile haben gefastet. Darauf wurden diese 2 Jugendlichen ruhig und wurden rot und wussten, okay, was die Nachricht hinter diesem Aussage von diesem alten Mann steht. Das heißt, das Fasten lehrt uns viel mehr als wir hungern und dursten. Der Heilige Prophet hat gesagt, wenn einer fastet, aber das Lügen nicht aufgeht, so bringt es nicht, dass er fastet. Das Fasten hat ja sehr viele Vorteile für uns. Zum Beispiel für wohlhabende Menschen, die vielleicht freiwillig gar nicht gefastet hätten. Für die, der Monat Ramadan ermöglicht uns das, in den Zustand dieser Menschen zu versetzen, die vielleicht tagelang oder wochenlang kein Brot oder kein sauberes Wasser haben. Und das soll dazu fördern, dieses Mitgefühl für meine Mitmenschen in mir zu erwecken. Es gibt eine Überlieferung, wo es erzählt wird, dass der Prophet Muhammad, Frieden und Segen Allah sein, im Monat Ramadan sehr viel spendet. Und genau dieses Mitgefühl für meine Mitmenschen soll der Monat Ramadan in mir hervorrufen. Dann heißt es, dass man vom also ca. 1,5 Stunden vor dem Sonnenaufgang bis zum Sonnenuntergang nichts essen soll. In diesem einen Monat. Das heißt, 11 Monate lang halte ich mich vom verbotenen Dingen fern. Aber in diesem einen Monat halte ich mich auch für bestimmte Dinge, also Essen und Trinken ist ja mein Recht. Aber in diesen einen